Herkules Komfort 125 Absolut schick präsentiert sich das Herkules Komfort im angesagten Retro-Look mit wunderschönem, mit Hochglanzlack überzogenem Doppelrohr-Schwanenhalsrahmen kontrastierenden Schwalbe Fat Frank Ballonreifen in Beige auf hochwertigen Laufrädern aufgezogen Doppelrohr Moon Linker samt Brooks Ledergriffen sowie Brooks Ledersattel, der auf einer KS-Sattelstütze wohnt Als Clou am Rad gibt es einen Kettenkasten mit schöner Metallleiste und dazu einen Retro-Scheinwerfer in Chrom, in dessen Gehäuse Busch & Müller Halogen Technik sitzt Sehr cool Hochglanzlack Hochwertigen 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 Und machen die Aussprache. Zwei V-Breaks. Zwei V-Breaks. Zwei V-Breaks.